Z'letscht Mal bei Let's Play Uncharted 4: A Thief's End auf Schweizerdeutsch. Das ist eine Karte. Ja, da oben. Das ist das Schatzhaus. Eine Karte von Libertalia. Genau, jetzt folge ihr auf die andere Seite der Insel. Genau da. New Devon? Halt. Avery war aus Devon in England. Ganz genau. Die Shoreline, die gehen mir langsam echt auf den Sound. Oh! Nerin ist back. Okay, halt, halt! Ach komm, Zinedine, echt jetzt? Wir wissen, dass Sie knallhart sind, aber wir sind zu zweit. Tja, meine Männer sind längst unterwegs. Schneller! Sie sind schnell. Aber nicht so schnell. Komm schon, du bist Geschäftsmann. Lass uns einen Deal machen. Oh, ein Deal. Oh ja, bin gespannt, was dir da vorschwebt. Er hat gesessen, für mich. Und der Kerl, der ihn rausgeholt hat, Hector Alcazar. Er schuldet ihm viel Geld. Wow, wovon zum Henker redest du da, Nate? Hector Alcazar starb vor 6 Monaten bei einer Schießerei in Argentinien. Ich habe nie aufgehört, nach Averys Schatz zu suchen. Ich stoße bloß ständig auf Sackgassen. Tja, und dann höre ich, dass unser guter alter Samuel Drake, ein Experte für Avery, am Leben und guter Dinge ist. Es gab keinen Ausbruch. Ich habe den Gefängnisdirektor bestochen und dein Bruder ist einfach durchs Haupttor marschiert. Himmel, nein, nein. Also, Averys Schatz gehörte uns. Gehörte immer Ich habe mein Leben für dich aufgegeben. Rafe, Was? So oder so beende es. Oder ich tu's. Ja, du hast recht. Zur Hälfte. Ich brauche nur Sam. Warte, du machst einen Fehler. Du hast. Oh mein Gott. Nate! Hey, Nate! Okay, die Elena hat uns irgendwie gefunden. Tja, da ist es. Wer zum Teufel wohnt denn hier? Ich habe Sind wir keine wieder Ahnung, am aber es ist die richtige Adresse. Ich habe mich hier in den letzten Tagen etwas umgesehen. Ist keiner zu Hause. Okay, interessant. Und da wären wir. Dieses Haus ist ja riesig. Wo sollen wir anfangen? Mir mal einen Weg hinein. Und danach kommt die Führung. Okay, jetzt hat uns da irgendwie von Sam seinem Geständnis Meinst du, direkt hier in gibt es einen eine Alarmanlage? Prolog hineingeschossen wieder. Finden wir Hä? einen Weg nach drinnen, ohne ein Fenster einzuschlagen. Okay, jetzt hat mal sneaky da ins Haus hineingekommen. Ich weiss grad ehrlich gesagt gar nicht mehr so genau, was das so hier war. Irgendwie hat uns ja am Anfang. Coole Skateboardrampe, was? Ja, eh. Easy, schnell drüber mit dem Skateboard 360 Kickflip No Scope am besten noch geht. Also Kickflip ohne zu zielen. Ich weiss zwar nicht, wie das so aussieht. Okay, jetzt sind wir jedenfalls echt hier mit diesem Haus. Vorhin ist irgendwie noch schnell heute die Elena aufgetaucht. Ja, nein, eben. Finden wir einen Weg. Das scheint nicht der Weg zu sein. Also ich habe das Gefühl. Ich habe nicht das Gefühl. Sam hat mir ja gesagt, es soll. Okay, gehen wir hinten rum, ja? Genau. Muss ja da nicht grad extra der offensichtlichste Eingang nehmen. Schön hier mit dem Licht. Nathan, da, Schnell offenes schauen. Fenster. Ach Ja, sieht voll schön aus. Mir nach. Okay, wo bist du? Da, okay. Okay, gib mir deine Hand. Komm, gib mir deine Hand. Von den Beatles. Okay, gut gemacht. Die haben übrigens wirklich mal auf Deutsch gesungen. Okay. So Das hoch hat kann ich ich selber. nicht springen. Oh, nein, habe ich jetzt das Game crashed? Sam! Sam! Ah, okay, er kommt wieder runter. Ich habe schon Schiss gehabt, das Game irgendwie crashed und jetzt Komm. geht's da nicht weiter. Aber doch noch Glück gehabt. Hä? Gut. Der, wo ich nicht so hoch kommt, kann ich sicher hier durch. Hier, folge mir. Genau. Und jetzt. Voilà. Okay, wir sind irgendwie, glaube ich, am Anfang haben sie etwas gesagt von einem Haus, wo irgendein Dude, Komm, wo Nathan. die Sachen von der Mutter alle gekauft hat oder irgend so etwas. Can't remember. I can't remember. Gruselig. Ja, hier. Ich hab noch eine. Oh, Und okay. suchen wir nach einem bestimmten Zimmer? Halte einfach Ausschau nach Büchern, Magazinen, Aufzeichnungen aller Art. Okay? Okay. Alrighty. Ja, ich weiß noch gar nicht, was ich jetzt so vom Sam soll denken, dass er uns ja hat irgendwie uns ein bisschen verarscht. Also ein bisschen sehr Hier verarscht. drin ist nichts. Nichts ist es nicht, aber es ist wahrscheinlich nicht das, was wir suchen. Da jetzt nochmal so eins. Gäbe ich, dass die Kiste auch gleich aussehen. Ah, der Inhalt ist ein bisschen Nein. anders. Nope. Hier unterm Dach ist es nicht. Die Kisten sind voller alter Reise- und Campingausrüstung. Da haben wir etwas. Lesen. Miss Evelyn. Mein Name ist Kenichiro Namba. Ich war letzte Woche in der Adventures Lodge bei Ihnen, bei Ihrem Vortrag zu Ihrem neuesten Fund, dem Rüstungssatz aus der Tokugawa-Ära, den Sie vor der Küste Okinawas in Ihren Besitz gebracht haben. Ihre Präsentation war äußerst faszinierend, obwohl mich der herablassende Ton der Fragen aus dem Publikum überraschte. Ich finde, die Anerkennung und der Respekt für geleistete Arbeit sollten nicht von ethnischer Herkunft oder Geschlecht abhängig sein. Ich vermute, dass wir beide dieses Problem kennen. Ich schreibe Ihnen heute, weil ich seit kurzem eine französische Turnierrüstung in meinem Besitz weil sich bla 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 Turnierrüstung in meinem Besitz befindet. So, okay. Ich bin mir jedoch nicht hundertprozentig sicher, was die Datierung oder Herkunft angeht. Falls es Ihre Zeit erlaubt, würde ich mich freuen, wenn Sie mir mit Ihrer Fachkenntnis zur Seite stehen könnten. Bitte entschuldigen Sie mein dreistes Anliegen, aber ich werde nur noch einen Monat in der Stadt sein. Im September werde ich nach Island reisen, um eine Wikinger-Grabstätte zu untersuchen, und würde es bedauern, wenn ich vorher nicht mit Ihnen gesprochen hätte. Ich wohne derzeit im The Lennox, falls Sie mich kontaktieren möchten, was ich aufrichtig hoffe. Mit besten Grüßen, Kenichiro Namba, okay. Umdrehen. Ja, das scheint die Rüstung zu sein. Turnierrüstung, ja. Sieht schick aus. Ich weiß jetzt nicht, wie hilfreich das war. Für die Story auch eigentlich nicht wirklich. Das ist nur so eine kleine Sonst-Info oder so. Okay, da weiss ich nicht durch. Ja, das geht. Oh! Ab nach unten. Oh, ja, Jungs, wenn ihr hier verwünscht werdet, ist das nicht gut. Und wie finden wir sie? Oh. Mams Notizbücher? Weißt du? Das Rechtsghetto. Nur Hm? diese cremefarbenen Einbände. Ja, ich weiß, aber das ist riesig hier. Wie eine Nadel im Heuhaufen. Dort leuchtet schon etwas von weitem, aber das ist sicher auch nur Campingausrüstung oder irgend so etwas. Säuferli, Säuferli. Na bitte. Oh, Weißes Leder. Sam, hier ist was. Echt jetzt? Cool. What is it? Umdrehen. Nein, das ist nicht von Mom. Aber du bist auf dem richtigen Weg. Relikte von Tokugawa Ieyasu. Kenichiro Namba, Universität Kyoto, okay. Okay. Aber das ist nicht das, was wir wollen. Ich kann schnell schauen, ob es genug hell ist eigentlich. Ja, das sieht tiptop aus, okay. Türe oder Raum? Ich würde sagen, ja, Türe, come on. Also, ich glaub, da schlaft momentan niemand auf dem Bett. Und wenn doch, dann brauche ich Erklärung, wie das es geht. Was haben wir hier? Ah, okay. Lieber Eddie, Grüße aus Peru. Ich hoffe, mein Brief kommt sicher bei dir an. Hier gibt es kein Postamt für einen kleinen Flecken Gras, der als Start- und Landebahn dient. Und langsame Boote, die den Fluss Manu hinauffahren. Ich wünsche, du wärst dabei gewesen, als wir gestern Brüllaffen gesehen haben. Hellorangefarbene, sehr neugierige Kreaturen mit ausdrucksvollen Gesichtern. Obwohl ich ihre Laute nicht direkt als Brüllen bezeichnen würde, klingt es wie ein Orkan gemischt mit dem Gebrüll eines Löwen. Wäre es nicht illegal und gefährlich, würde ich einen als Haustier für dich mit nach Hause bringen, okay. Deine Mutter ist sehr beschäftigt mit den Vorbereitungen für die morgige Exkursion in den Dschungel, wo wir hoffentlich unsere Forschungen abschließen können. Sie sendet liebe Grüße. Ich verspreche dir, dass wir dich auf unsere Reisen mitnehmen werden, wenn du älter bist, damit du die große, weite Welt selbst entdecken kannst. Sei lieb zu Großmutter, lerne fleißig. Wir sehen uns in einem Monat wieder. Alles Liebe, Dad. Aber dann nicht unser Dad. War das dein Haus? Ja, wahrscheinlich Hey, ist das. erinnern Hat dich der die Roboter Kisten an da. etwas? Ja, an ein Chaos. An jedes unserer Häuser? Genau. Ich weiß Ja, noch, okay, wie Dad immer sagte, warum überhaupt auspacken? In einem Monat ziehen wir eh wieder um. Yep. Immer schön arschig. Oh, das Äffli da finde ich auch ganz herzig da. Ja, beim Drake daheim hat es ja selber auch so ausgesehen. Also beim Nathan. Hey Sam, nenn mich verrückt, aber das sieht aus wie eine Ming-Vase. Nathan, welcher zurechnungsfähige Mensch lässt eine Ming-Vase einfach so herumstehen? Ja, ist bestimmt nur ein billiges Imitat. Ja, nehmen Sie mit. Ah, ist es das, richtig? Richtig. Findet raus. Ah, sie bewegt sich nicht. Hier, machen wir es zusammen. Oh Bereit? no, ich glaub, das ist nicht so schlau. Oh oh. Was zum Teufel? Tutanchamun? Das ist so eine Art Sarkophag. Ja, nicht nur Art, das ist. Sieh dich um. Hier stehen jede Menge Sarkophagi. Sarkophage. Hä? Ja, mehr so von Sarkophag. Sam, die sind echt. Was ist das hier? Strupp. Tja, finden wir es heraus. Ja, schlussendlich sind sie einfach irgendwie in einem Museum oder so. Und es ist jetzt da gerade voll eingebrochen. Gibt's da noch Schönes? Schick. Hure gross. Wetten, Das ist wett. römisch. Drittes, vielleicht viertes Jahrhundert. Krass. Und dass der Bub das alles schon weiss, hä? Hey, erkennst du das? Was denn? Sowas habe ich schon mal gesehen. Liegende Figuren. Etruskisch. Ah, stimmt. Und da haben wir noch Iron Maiden, ist eine Jungfrau. Begraben. Dort möchte ich lieber nicht rein. Auf eine ziemlich coole Art. Oh. Ja. I like. Das Das ist ist ein verdammtes Museum hier. gar nicht, wie man diesen Gibt es auch Ausrüstungen einen noch immer sagt. Dinosauriertrakt? Gut möglich. Oh, da isch öppis. Kanopen. Das. Cool. Kanopen. Das erinnert mich mega an. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Wie heisst jetzt das Spiel? Das PS4, ein Horror-Game, es heisst Until Dawn, genau. Und dort hat es immer so die Totem, die man kann nehmen und das sieht genauso aus wie ein Totem. Von dort. Nicht ganz das gleiche, aber ähnlich. Rauf, runter. Cooles Bild, würde ich auch aufhängen. Oh, okay. Guten Tag, ist da irgendjemand? Hier ist noch eins. Ob das wohl ist? Ah. Ich glaube, Das antike das ist ein Persepolis. antiker Waschbott. Ich bin ein Scherzkeks. Schon immer. Ha. Haha. Ha. Ha. Okay. Ja, dann einfach da mal weiter. Die ganze Hütte ein bisschen durchsuchen. Grümpel, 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 Grümpel. Wein. Oh, gehen wir zum Wein. Nein. Grümpel, Grümpel, Grümpel. Alles voller Grümpel, okay. Nochmal durch. Nathan, sieh mal her. Wer bin ich? Hm? Dr. Livingston, komm. Nicht schlecht. Er ist ein bisschen zu gross, der Hut. Okay, ich muss mir bewusst sein, das Spiel ist nicht Resident Evil und ich werde hier kein Jumpscare irgendwie angeschossen bekommen. Von dem her, voll easy. Ich kann das Zeug ganz einfach erkunden. Was gebe ich für so eine Einladung? Feiern Sie mit uns in der Adventures Lodge, unsere jährliche Weihnachtsgala. Präsentation von Präsident Charles M. Walsh über seine kürzliche Expedition nach Afrika. Okay. Oh nein, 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 kann ich's nochmal? Oh nein, ich kann's nicht mehr aufheben. We never know what's on the backside. Ah, ist das Backside auf Englisch? Ja, auf der Rückseite. Wird schon passen. Der gefällt mir. Wo soll es hingehen? Hä? Gutes Kugellager. Wenn dir die ganze Welt offen steht. Wo gehst du hin? Überall? Oh, das ist eine gute Frage. Hm? Na gut. Ja, eigentlich. Why not? Überall. Also die ganze Das hab Welt ich steht ja gelesen. eigentlich rein theoretisch offen. Ist das gut? Es ist My irgendwie journey unglaublich. to Lhasa. Es geht um die erste Frau aus dem Westen in Lhasa. Lhasa, Eines okay. Tages komme ich dahin. Aber irgendwie so richtig fündig geworden nach dem, was wir suchen, sind wir noch nicht. Hey, sieh mal. Oh, Jungs. Ave Cäsar. Okay, nein, das finde ich super. Finde ich doch super. Wobei, ja. Put it back, come on. Es ist heiß da drin. Ja, das ist genau der Grund, warum. Wir hätten ja können mitnehmen, aber nope. Wir sind nicht hier, um zu stehlen, wir sind hier, um Fruchtbarkeitstotems. Hey, Okay. bist du nicht etwas zu jung für so etwas? Bist du nicht etwas zu alt für diesen Witz? Ihr Du seht, bist nie zu alt. Fruchtbarkeit, ja. Versteht man. Ja, absolut. Wow. Dieser Tisch ist so groß wie der im Speisesaal im Waisenhaus. Das Essen war hier bestimmt besser. Keine Kunst. Mann, die haben hier bestimmt tolle Feste gefeiert. Den Artefakten nach hatten sie jedenfalls das Geld dafür. Ja, das letzte Fest scheint aber eine Weile her zu sein. Oh. Hey, sieh dir diesen krassen Dämonenhelm an. Ist das ein Wikingerhelm? Komm, du weißt doch, dass Wikingerhelme keine Hörner haben. Der ist cool, der Persisch. behalte ich. Ah, sorry. Kannst du dir vorstellen, der zu sein, der das alles entdeckt hat? Schon krass. Das wäre was, oder? Gans. Gänse. Gut. Da. Hier muss es doch drin sein, oder? Das wäre wieder. Ja. Wow. Lawrence von Arabien. Den Schinken wollte ich schon immer sehen. Hat aber nie geklappt. Okay, put it back. Können wir nicht umdrehen und nichts. Wie wär's mit so etwas auch mitnehmen? Funktioniert leider nicht, hä? Schade, okay. Wenn man also ja, der Helm ist halt richtig cool, aber wenn man die Schwerter und so nicht kann mitnehmen kann, brauchen wir noch keinen Helm. Well. Mal, wir brauchen eigentlich schon, weil er ist halt cool. Er ist wirklich sehr cool jetzt, der Helm vorhin. Aber, Hey, we are not stealing here. vielleicht nicht so viel gegen die Fenster. Okay, Eine hier ist etwas. Turnierrüstung. Französisch. Ja. Da haben wir gelesen, genau. Das wäre die, hä? Ja, was machen wir in diesem Haus so lange jetzt? Jetzt eigentlich endlich mal gerne irgendetwas finden, das man brauchen kann. Oh, wow. Northern Sie kannten Transfer. Amelia Earhart. Echt jetzt? Meine liebste Mann, die Ehe. kannten alle coolen Leute. Deine Reise nach El Mirador klingt traumhaft. Haben die Maya etwas für dich dagelassen? Ich freue mich darauf, bei meiner Rückkehr persönlich mehr darüber zu erfahren. Viele Grüße, A. Earhart. Okay. Nicht umtreibbar. Oh, da ist was? Ja. Ja, da legen wir jetzt auch noch Samurai. an. Na? Samurai. Kennst du das Wappen? Das Wort wäre relativ einfach Meine Blätter gewesen. sind, warte, nicht sagen, nicht sagen. Tokugawa. Ja, das stimmt. Aber we put it back. So, wie wir gesagt haben. Weg damit. Okay. Ich glaube nicht, dass Moms Tagebücher hier sind. Gehen wir nach oben. Okay. Da ist schon noch etwas. Schauen wir da gleich noch schnell rein. Ist das ein Brief? Was davon übrig ist. Erlauben Sie dem Jemand Sarkophag, wollte ihre Sachen sich kaufen. zu denen Sie haben wohl seinigen abgelehnt. aus Amen. Brauchen Sie ja. Dophus. Ich würde Mein mich von dem Hoteps. Zeug auch nicht trennen. Amenhoteps Gruft, ah, okay. In unserem Museum zu gesellen. Ich kann Ihre Widerwillen gut verstehen. Schließlich haben Sie ihn vor uns gefunden. Unser Angebot ist jedoch mehr als großzügig und ich kann Ihnen versichern, dass es mit der nötigen Sorgfalt und dem erforderlichen Respekt behandelt und ausgestellt wird, entsprechend dem Aufwand seiner Bergung. Jahrelang haben Sie zu Hause seine Pracht genießen können. Es ist an der Zeit, sie mit dem Rest der Welt zu teilen. Ich hoffe, Sie werden mein Angebot überdenken. Hochachtungsvoll, Peter K. GR irgendetwas, okay. Put it back. Okay, der sammelt hier eben so Gegenstände, die er wahrscheinlich alles selber gefunden hat und will sie irgendwie nicht im Museum abgeben. Nein, nein, don't do it. That's not safe. Schön. Ah, lassen wir den laufen. Nein, das ist nicht so gescheit, so viel Lärm zu machen und alles anlängen eigentlich, aber ich muss alles anfassen. Der Gong, Ein den wollen wir dann Drachenbaum. holen. Sieht nach Südostasien aus. Nice. So ganz allein. Es flappt. Okay. Wir gehen alles anlängen. Sieh dir das mal an. Kompass, Sonnenuhr. Stell dir vor, du wärst in Seenot. Nur diese Instrumente entscheiden über Okay, der Folge wird viel gelesen, hä? Evelyn. Ich bin über die neueste Ausgabe von Adventure Life gestolpert und war ebenso überrascht wie erfreut, dich wieder einmal auf dem Titel zu sehen. Es freut mich, dass du so glücklich aussiehst und immer noch tust, was dir Spaß macht. Obwohl wir getrennt leben, erfüllt mich dein Erfolg immer noch mit Stolz. Im Anhang findest du das Foto von Edmunds Abschlussfeier, der Beste seiner Klasse. Irgendwas haben wir wohl richtig gemacht. Es würde mich zwar umbringen, wenn er wüsste, dass ich dir das alles erzähle, aber ich möchte, dass du weißt, dass Edmund am Boden zerstört war, als du entschieden hast, letzten Sommer ohne ihn nach Indien zu reisen. Er ist zu einem tüchtigen und selbstsicheren jungen Mann herangewachsen. Seine Geistesblitze erinnern mich an dich. Vor allem der Ausdruck auf seinem Gesicht, direkt bevor ihm ein Licht aufgeht. Und außerdem liebt und bewundert er dich unbeschreiblich. Ich hatte im Laufe der Jahre so meine Probleme und habe dich nie um etwas gebeten. Jetzt bitte ich dich, Edmund auf deine nächste Reise mitzunehmen. Ich weiß, dass es eine Herausforderung wird und du vielleicht nicht so schnell vorankommst wie sonst. Aber eins verspreche ich dir: Du wirst eine Freude empfinden, wie sie niemand sonst in dir entfachen kann. Ich freue mich darauf, von deinem nächsten großen Fund zu hören. Mach uns weiterhin alle stolz. Herzliche Grüße, Ken. Okay, umdrehen. Okay. Ja, das gehört aus dem Dude, wo ich weiß seinen Namen nicht. Ein längerer Name. Etwas aus Kyoto. Oh, Hey, die haben jetzt auch mal dein das Buch. Lieblingsbuch. Pirates. Du weißt schon, es heißt Schauplatz der englischen Seeräuber. Hat man früher Pirates so geschrieben? Mit Y, also mit Y? Wahrscheinlich. Kann man schon noch gut vorstellen. Früher hat man ja I mit AY geschrieben, heute schreibt man AI. Und das hat schon früher Artificial Intelligence geheißen, aber dann hat es noch Y-Telligence geheißen. Aber das haben sie jetzt angepasst. Und wieder mal labere ich hier nur Schwachsinn. Moms Sachen sind vielleicht in einem dieser Räume. Wir müssen da rein. Ja. Aufbrechen, oder? Let's go. Verschlossen. Ja, und jetzt? Hä? Heißt jetzt hier in dieser Hütte noch rumklettern, hä? Ja, I got it. Hey, der Lüftungsschacht. Da oben. Oh ja. So kommen wir vielleicht in den Raum darunter. Nicht Jawohl. Du. Was? Da, komm nicht da, na, da vorne. Soll das ein Witz sein? Von dort Schaff ich oben. das? Okay. Dann zeig mal, was du kannst. Oh, da sind wir noch gar nicht rauf. Da können wir noch gar nicht rauf, wo sie alles verstellt haben. Das ist nicht sehr nett. Ja, ohne Helm, sonst. Hier, sieh dir das an. Wo? Okay. Einfach mal schieben. Warum auch nicht? Oh. Ups, Aber es hat kein Foto Polaroid. gegeben. Zeig mal her. Ich glaube, sie geht noch. Polaroid. Komm her. Also ich würde jetzt Polaroid Und sagen. jetzt lächeln. Das ist doch nicht so. Ist das gescheit gewesen? Vergiss nicht. Schütteln. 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 Schütteln, das bringt ja scheint's gar nichts. Aber ich schüttle das Ding jetzt so lang, bis man es gut sieht. Es tut sich immer noch verbessern. Cute. Nehmen wir. Okay, jetzt geht's einfach hier auf den Schaft. Okay. Hier oben. Oh, die Musik. Oh, schießt das Ding nicht runter? Eins runter. Nope. That was the wrong way, I guess. Vielleicht da über. Irgendwie will er hier nicht. Vielleicht einfach mal da rauf, hä? Jawohl. Okay, got it, got it. Oh, okay, das Ding nicht, aber. Oh, ui, that was close. Jetzt bitte hier auch nicht, sondern ganz gescheiter noch eins rauf. No! Oh. Okay. Also wenn jetzt das Ding dort runtergefallen wäre, wäre das nicht gut gekommen. Und dann wären wir mit dem Ding zusammen runtergefallen. Oh, da hat es irgendeinen Sensor. Aber das sieht mehr nach einem Rauchmelder aus als sonst irgendetwas anderes. Hä? Natürlich ist der Lüftungsschacht auch aus Gold. Meine, warum auch nicht? Wenn man schon kann, dann doch gut, oder? Da ist nix. Da ist was. Ah. Muss immer alles so laut sein und. Oh. Okay, Jetzt gehst du als Erstes mal die Tür aufmachen. Bin drin. So. Von hier ist sie auch verriegelt. Okay. Codein. Ja. Haufen Schmerzmittel. Let's go! Nein, okay. Finger weg von dem Zeug. Ja, schnell eine Runde TV schauen. Ist sicher jetzt noch gemütlich da auf dem Sessel. Warum tut man ein Küssi so auf einem Sessel? Das sieht nicht so bequem aus, zum drauf hocken. Ich werde zuerst jetzt mal vielleicht hier das mal anschauen. Oh, das ist das Krankenbett irgendwie, okay. Das hat vielleicht irgendwie noch einen Dark Twist hier. Hab ihn. Tada! Und er ist noch schön, hä? Einstecken und jetzt abhauen. Und dann verkaufen. Einfach so random Schlüssel verkaufen. Okay, mehr Text. Evelyn, ich hatte gehofft, dass ich diesen Brief nicht schreiben müsste. Ich hatte gehofft, mein Standpunkt wäre in unserem letzten Gespräch deutlich geworden. Ich hatte gehofft, dass mein Ignorieren deiner wiederholten Kontaktversuche eine unmissverständliche Botschaft wäre. Als ich erfahren habe, dass du meiner Tochter einen Scheck geschickt hast, wurde mir klar, dass meine Botschaft zu subtil für jemanden wie dich war. Ich brauche dein Geld nicht. Genauer gesagt, ich will dein Geld nicht. Ich kann sehr gut ohne deine Hilfe für meine Familie sorgen. Es beleidigt unser beider Intelligenz vorzutäuschen, dass deine leere Geste irgendwie unsere Beziehung wieder aufleben lassen könnte. Das Wenige, was uns noch verbunden hat, war in dem Moment zunichte, als du dich dazu entschieden hast, Vaters Begräbnis nicht beizuwohnen. Er hat dich bis zu seinem letzten Atemzug geliebt. Ich tue es nicht. Ich bitte, dass du den Frieden darin findest, wonach du dein ganzes Leben lang gesucht hast, aber kontaktiere mich oder meine Familie nie wieder. Edmund. Echt Das traurig. ist eine klare Ansage. Aber irgendwie komme ich da nicht ganz so irgendwie draus. Also ist eigentlich da die Evelyn, ist das jetzt die Mutter von uns? Oder, und ist die hier gestorben? I don't Was get gefunden? it. Keine Aufzeichnungen. Tja, okay. Da ist noch die andere verschlossene Tür. Komm. Ah, das ist wahrscheinlich der gleiche Schlüssel. Das wäre natürlich mega gäbig. Wow. Ah, Aufzeichnungen zuhauf. Mal sehen, was wir finden. Nice. Okay. Fangen wir hier an. Ein Büchli. Nein. Zar Peter der Große und das Bernsteinzimmer. Okay. Bernsteinzimmer? What? Wer hat so etwas? Wer will so etwas? Wer kauft so etwas? Nochmal das Büchli. Umdrehen. Nein. Wikingerschätze aus Finnland. Okay, Finnland. Interessant, so die Schreibweise, wenn es dann auch Finnland gemeint ist und nicht irgendwie sonst eine Provinz oder weiss nicht was. Was haben wir hier? Wow. Wow. Cassandra M. Sam. Guess. Hast du da was? Das ist es? Das Warum sind sie. brauchen wir das? Also ja, es macht ja nicht die Story weiter, sondern es ist ja Prolog. Okay. CM, ja, das ist... Das haben wir schon mal gesehen irgendwo. Reichtümer des Paradieses? Viel Text lesen. Evelyn hat einem Sammler eine Erstausgabe von Schatzplatz der englischen Seeräuber abgekauft, mitsamt einem Stapel Dokumente aus dem 18. Jahrhundert. Unter ihnen habe ich einen sehr faszinierenden Brief von Joseph Burns gefunden, der nicht nur zugibt, ein Mitglied der Besatzung von Henry Averys Schiff zu sein, sondern möglicherweise auch noch auf einen von Averys riesigen Schätzen hinweist. Auf was sonst sollte sich die Reichtümer des Paradieses beziehen? Wenn er diesen Brief aus dem Gefängnis geschickt hat, hat er den Schatz eindeutig nicht bei sich. Also, wo ist er? Wir müssen seine Spuren bis zur Quelle zurückverfolgen. Henrys Angriff auf die Gangiser Bay. Bildunterschrift Joseph Burns, Kartenunterschrift letzte bekannte Sichtung. Notiz. Über dem Brief, was sind das für Markierungen? Ah, das ist der Brief, den wir dann haben. Ah, I guess, das ist... Ja. Das ist der Brief, den wir ja hatten. Alright. Wow. Henry Avery. Der Gunsway-Raub. Was hast du da? Das habe ich noch nie gesehen. Ja, ich auch nicht. Aber das... Nein, das ist eindeutig Mams Handschrift. Nehmt die Hände hoch. Oh. Langsam. Hey, das ist nicht nötig. Wo seid ihr da? Hey, zielen Sie nur auf mich. Gib mir mein Buch. Okay. Tut mir leid, Nathan. Heftig. Das wäre lustig, wenn sie wegen dem in den Knast wären gekommen. Auf die Polizei. Hey, das wollen Sie sich doch bestimmt nicht antun. Stopp. Ich meine, das Leben von zwei Kindern zu zerstören, das... Ich will euch wirklich nicht erschießen. Kommen Sie, Lady, es ist doch gar nichts passiert, stimmt's? Wir alle müssen uns den Konsequenzen unserer Taten stellen. Ist das irgendwie die Mutter von Nadine oder so etwas? Müssen Sie ihn wenigstens gehen. Ich brachte ihn her, um Ihnen die Sachen unserer Mutter zu zeigen. Das ist alles, sie hat gar nichts damit zu tun. Was? Das heißt, das war allein meine Idee. Nein. Die Sachen eurer Mutter? Ja, die Aufzeichnungen sind von unserer Mom. Ihr seid Cassandra Morgans Jungs. Hi. Mein Gott. Ich hätte euch fast erschossen. Ja, könnten Sie noch immer. Also, könnten Sie... Dankeschön. Ja, super Idee. Nach dem Schreckhort ist schnell. Sie kannten Mom? Sie hat für mich gearbeitet. Wie ihr sicher bemerkt habt, Bin ich sowas wie eine Sammlerin. Ja. Vielleicht ein Das ist bisschen mal hat eine man's gecheckt. Untertreibung. Also, hat Mom für sie übersetzt? Eure Mutter war die brillanteste Historikerin, die ich je getroffen habe. Wir hätten gemeinsam so viel erreichen können. Doch dann ihre Krankheit, die tut mir leid. Sie ist doch noch hier Schon gewesen. gut. Das ist lange her. Wahrscheinlich. Von all ihren Entdeckungen wäre das die absolute Krönung gewesen. Sic Parvis Magna. Großes aus kleinen Ursprüngen. Sir Francis Drakes Wahlspruch. Ja, Latein und historische Figuren. Das waren unsere Themen beim Abendessen. Wir waren eine seltsame Familie. Hat sie euch je von ihrer Theorie über Sir Francis Drake und seine Nachkommen erzählt? Sir Francis Drake hatte keine Nachkommen. Das will die Geschichte uns weismachen. Aber eure Mutter und ich sahen das anders. Okay. Die Geheimnisse dieses Piraten zu lüften, ist noch ein Abenteuer, dem ich Lebwohl sagen muss. Ich muss wohl vielem Lebwohl sagen. Verzeiht mir. Das Gerede einer alten Frau. Schon gut. Nochmal reden. Finde es interessant. Hier. Ihr habt genauso Nice. viel Anspruch darauf wie ich. Nice. Wer weiß? Vielleicht beendet ihr ja eines Tages, was sie begonnen hat. Oh nein. Ah. Ja, also. Sind wir aus dem Schneider, ja? Ich regel das mit der Polizei. Gut. Ihr habt ja reingefunden. Da findet ihr auch allein wieder raus. Hm? Ja. Hier. Danke. Okay, Das Chaos tut mir leid. Okay, komm, Nate. sehr interessant gewesen. Gehen wir. Alles okay? Nein, nicht. Heilige Scheiße. Hey, Ist Kopf. Oh no, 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 no. Sam? Super, und jetzt. Oh, jetzt kommt die Polizei. Warte, wir ist müssen doch was tun. wir müssen dringend hier verschwinden. Wir können sie doch nicht hier lassen. Wir können nichts für sie tun. Okay, Der wir Tag müssen mit der abhauen, wenn die Magie Cops uns hier finden, dann. Nathan! Wir müssen oh weg. Gott. Oh Sofort. Gott. Ja. Hab die Post, los. Trauriger Moment. Trauriger Moment. Scheiße. Fenster, Fenster, komm! Oh oh. Okay, Sie sehen oben nach. Sie kommen Oh oh, ja, sie sind drin, sie sind drin. Oh. Oh. Hey, sehen Sie beim Brunnen nach. Hier ist nichts. Okay, Konzentration. Kollege, das schaffe ich nicht. Hua! Mist. Vorsicht. Oh, Ja. Schnell, schnell, schnell. Spring einfach. Spring einfach, okay. Der Schornstein. Komm schon. Oh, ja. Du musst zuerst weg dort, sonst. Ah! Oh no. Oh. Einfach runter. Aber schon mega schick gemacht jetzt hier, also Eingangstür. mit der Animation, wie die Polizei halt echt so kommt. Okay. Nathan! Ist okay? Ihr da! Stehen bleiben! Lauf weg! Run! Oh Gott, oh Gott! Hier ist Officer Murphy. Wir haben zwei Verdächtige. Okay. Nicht zu viel hinterher schauen. Stehen bleiben, verdammt! Oh. Hände über den Kopf! Stopp, verdammt! Da rauf, oder? Ja. Okay. Oh. Das kommt nicht gut. Hallo. Okay, die haben jetzt recht easy echt dort durchgelassen. Hä? Irgendwie sind wir nicht am gleichen Ort durch. Nope. Lass mich los! Ah! Lass mich los! Was ist Mission failed? Oder... Ja, Mission failed, okay. Okay. Ich laufe jetzt echt dem Sam nachher. Los, der Müllcontainer! Ja. Thanks. Thanks, Bro. Yes, wir entkommen euch. Oh. Steig auf! Okay. Los, komm! Los, halt dich fest! We did it. Somehow. So, wir sind in Sicherheit. Lass uns mal kurz verschnaufen, ja? Ja, wirklich, ey. Thumbnail. Was für eine Nacht, hä? Was für eine Nacht. Ja. Kannst du wohl laut sagen. Diese alte Frau. Hey. Hey, jetzt hör mir mal zu. Das vorhin war nicht unsere Schuld. Ich meine, die Frau, die war krank. Nein, ist ja okay, sich mies zu fühlen. Aber wir hätten da nichts tun können. Und was machen wir jetzt? Ich kann nicht zurück ins Waisenhaus. Du kannst nicht zurück zu deinem Job. Dann lassen wir es. Klar. Nein, ich mein's ernst. Wir beide hauen so weit von hier ab, wie wir überhaupt nur können. Ja? Und wie lange, bis die Cops uns finden? Oh, ich glaube, die suchen nach Nathan und Samuel Morgan. Ja, das sind wir. Wenn wir das nicht wären? Nathan, vorhin in dieser Villa, wusstest du genauso viel über diesen Kram wie diese arme alte Frau. Hier. Ich wusste schon immer, dass das Schicksal Großes mit uns vorhat. Aber bis heute Nacht wusste ich nicht, was das heißt. Ah, das das ist echt... Okay, ja, klar. Mams unvollendete Arbeit. Das Das ist ist unsere jetzt Chance, ein neues Geschichte. Leben anzufangen. Wie mit das neuen überhaupt Identitäten. Wovon Druck sich redest an. du da? Ich kenne ein paar Der Leute, Schatz. die fälschen astrein Papiere. Zu stellen. Also, zu stellen. Und was unsere neuen Namen angeht. Der Schatz zu finden. Mom glaubt, dass Sir Francis Drake hätte Nachkommen gehabt. Er will das Gegenteil beweisen. Ah! Ja, logisch, sie heisst ja gar nicht. Du meinst das ernst, oder? Nathan, das ist unser Schicksal. Nathan Drake und Samuel Und ich Drake. verspreche dir, du und ich zusammen. Wir werden es weit bringen. Von dort haben sie ihre Namen. Na, was sagst du? Nice. Nathan Drake. Sehr geil. Oh, mega schön. Danach änderte sich alles. Du weißt schon, wir wurden Entdecker, Abenteurer. Hauptsächlich Diebe. Au. Okay, halt mal still. Eine Weile lang war es so. Wenn wir uns nicht im Knast abgewechselt haben, dann haben wir zusammen drin gesessen. Und nachdem ich ihn verloren hatte, nachdem ich dachte, ich hätte ihn verloren. Du wolltest nicht mehr über ihn reden. Sowas in der Art. Tja, das war's. Jetzt weißt du alles. Bei dir bezweifle ich, dass das alles war. Aber es war schon viel. Und was denkst du jetzt? Ich denke, dass du Glück hattest, dass ich dich gefunden habe. Absolut. Ja. Ich bin froh, dass du kein Bein verloren hast oder so. Wäre verteufelt schwer geworden, dich hier rauszuschaffen. Wie hast du mich überhaupt gefunden? Ach, weißt du, das war ein Kinderspiel. Einfach immer dem Klang der Schüsse nach. Nein, ich meine, wie bist du hergekommen? Oh, Sullivan. na klar. Sully, Oder? kommen. Ja. Na, Schätzchen, wie geht's ihm? Good Ach, weißt guy. du, er ist angeschlagen, aber er lebt, wie zu erwarten. Jetzt brauchen wir nur noch den anderen Drake. Wie meinst du das? Nate kann's dir erzählen. Hey, Kumpel. Schön, dass du da bist. Wollte ich nicht verpassen. Was ist mit Sam? Rafe hat ihn. Scheiße. Weißt du, wo sie sind? Ja, sie wollen zur Nordseite der Insel. Sieh mal, ob du dort einen Platz zum Landen finden kannst. Sobald wir Sam haben, müssen wir verdammt schnell hier weg. Verstanden. Hey, hey, hey. Und der Schatz? Vergiss ihn. Wir brauchen ihn nicht. Aber Alcazar. Nein, es gibt kein Alcazar. Das war alles Blödsinn. Warte, du meinst die Schulden, die Flucht. Ja, Sam hat alles erfunden. So ein Arschloch, was? Pass auf, ich werde dir alles erzählen, wenn wir uns sehen, okay? Ja, ich kann's kaum erwarten. Hör zu, passt da unten auf euch auf. Du kennst uns. Wir tauschen. Danke. Bitte. Nein, ich meine, danke, dass du mich gerettet hast. Wieder. Diesmal hätte ich's fast nicht gemacht. Okay. Komm. Wir müssen jetzt los.